Ist er. Scheiße. Haben wir keine Leute? Ja, daheim. Ja, da. So, so, ist geil. So noch? Hey, Leute. Thank you. Yeah. Papa. Got an egg. Yeah. Har du ja. Ja. Og prøvet at ja. Yes. Det er hun er syg. Nå, okay. Så. Det er godt, du er her. Ja, det er godt.
No. No. Thank you.
Så. Come on. Siger du? Hvad så? Ja. Are you ready for breakfast?
Ja, ja. Yeah.
skidt.